What's up? What's up? Hey. What you doing, son? Borderlands. Ich hab gedacht, ich hol mir jetzt da mal DLCs und dann zocken wir da doch zusammen ein bisschen uns durch die DLCs durch. Wir sind da gerade im Casino, aber wir gehen natürlich noch mit anders an. Und zwar gehen wir jetzt erstmal zurück in Sanctuary. Von dort aus gehen wir dann, soviel ich weiß, in den Kopf vom Psychokrieg hinein. Für das DLC müssen wir da zu der Tannis und dann da das Ding da betatschen. Dringe ins Psycholand ein. Das ist unsere Mission. Navigiere zu Kriegsverstand. Den finden wir ja so irgendwo im Universum. Alles klar. Er ist tot. Endlich. Aber wir haben größere Probleme, oder? Der Es gab mal so viele von uns auf Pandora. Jetzt sind wir alle über die Sterne verteilt. Wer geht's? Laber mich nicht voll. So, okay. Ab zu Kriegsverstand. Er ist tot. Endlich. Aber wir haben größere Probleme, oder? Ich brauche Beschäftigung, sonst Ja, halt die Fresse. So, okay, und wir reisen los. So, wir sind angekommen. Und da schwebt schon mal eine riesige Waffe vom Psychokrieg rum. Er ist tot. Endlich. Aber wir haben größere Probleme, oder? Ah ja, noch eine Frage, Leute. Ich habe, als ich da ein bisschen am Rumlaufen war, etwas entdeckt. Und zwar, wenn man jetzt da raufgeht, hat es da so einen scheiß kleinen Knopf. Und wenn man den drückt... Ja, für was ist der Knopf? Landekapsel benutzen. Ich So. töte dich! Tut mir leid, ich meinte jemand anderen. Irgendwann später. So, okay, Leute, es geht los. Ab ins Psycholand. Cool. Was geht durch den Kopf eines Psychos? Meist etwas Rostiges und Scharfes. Aber was ist mit ihren Gedanken, ihren Erinnerungen, ihren Träumen? Ich habe die Psychos auf Pandora jahrzehntelang studiert. Und ich glaube, sie alle haben etwas gemeinsam. Eine Idee so mächtig, dass sie jeden Verstand bricht, der sie enthält. Ich nenne sie Kammerhalla. Das ist Kammerhalla! ein Crimson Raider, ein Freund und, besonders wichtig für heute, ein Psycho. Sag Hallo, Krieg. Maden winden sich in den Eiter. Kommunikation Ich ist kann nicht seine nicht. Stärke. Sie wäre auch nicht deine, wenn dein Geist wie seiner wäre. Um Antworten zu finden, müssen wir sie also selbst suchen. Wie wird man zu einem Voll Psycho? psychedelisch, Mann. Was befindet sich in Kammerhalla? Finden wir es heraus. Psychokrieg. And the Fantastic Clusterfuck. Ah, geil, Alter. Ich freu mich, Mann. Bin hype, Alter. Der Psycho ist damals auch absolut mein Lieblingschar gsi. Das sieht ja schon geil aus, Alter. Schau dir das an, Mann. Yeah, Party! Yeah! Gut, dann Munition auffüllen. Übrigens, ich spiele da gerade als Zane. Und ja, ich habe auch einen wunderschönen Kopf da. Einfach geil, Alter. Ist so wunderschön riesig. Go, go! Wir legen da gerade mal los. Die Kreischweide. Okay. Hallo! Ich Jo. spreche mit dir über meine selbstentwickelte Brainlink-Technologie. Alles klar. Wie sieht's da drin aus? Gut, hübsch. Ein paar Sekunden später. Bro, also wir haben da irgendwie Gegnerhorden, die auf uns zurennen. Wir haben Rasierklingen, die auf uns zufahren. Wir haben Ich bring dich um. Seeminen, die auf uns zuhüpfen. Und, au, au, au. Und ich brauche mein Schild. Au. Bruder, ich muss da rüber, Mann. Ich brauche mehr Bewegungsfreiheit. Was ist da los? So, au. Du hast dich mit mir Wäh. angelegt. Und jetzt bist du tot. Unglaublich. Und da, wow. Okay, alles klar. Überleben ist meine Mission. Jo, Bruder. Okay, also, erstmal einfach nur überleben. Das tönt. Okay? Wenn wir jetzt da das. Wey! Wenn man den Shit, der auf mich zukommt, anschaut, dann Knochen schleifen grob durch die blutige Barre. Kommt das doch nicht ganz so easy rüber, aber ja, wow! Stopp! Stopp! Okay. Stopp. Was? Aber die Spielsachen schmecken mit gerissenen Brocken. Was? Hä? Was Ich hast du weiß nicht, gerade wer du gesagt? bist, aber die Willkommensparty meines Freundes hier würdest du nicht überleben. Es gibt einen Ort, an dem wir reden können. Okay. Aber ich habe überlebt. Komm rein. Ich bin auf der anderen Seite. Welche andere Seite? Aber vor und zurückschlitzen, wo der Darm dünner wird. Also schau mal, Bruder, ich finde dich auch ganz ein sympathischer Typ, aber ich gehe mal weiter, ja? Das tut mir wirklich leid. Boah, alles Der gut. Durchgeknallte kontrolliert mittlerweile fast alles. Okay. Der Rest dieses Ortes ist ziemlich am Arsch, aber hier drin lässt er mich in Frieden. Hier bist du fürs Erste sicher. Okay. Echolog. Oh. So, auf jeden Fall sind mir die Psychos schon mal sehr sympathisch. Okay, Brudi, erzähl. Willkommen in meinem Zuhause. Ich bin es nicht gewohnt, Gäste zu empfangen. Also, wer bist du? Hey, ich bin Zane. Und da du nicht Krieg bist, wer bist du? Nun, ich bin ebenfalls Krieg. Zumindest der Teil, der weiß, wie man mehr als eine kreischende Killermaschine ist. Wie bist du überhaupt hier reingekommen? Okay. Vielleicht kannst du dich hineinschleichen. Versuch's mal. Na gut, da gibt dich noch Kamera. Du bist meine eigene blutige Amputation. Schön, dass wir uns verstehen. Vielleicht verschwinde ich einfach mit dem Kammerjäger. Ich kann dir nicht garantieren, dass das möglich ist, Kumpel. Denk drüber nach. Wenn Tennis dich hier reinbringen kann, kann sie mich vielleicht auch hier rausholen und in einen Roboterkörper stecken oder so. Das wäre nice. Voll. Solange ich den Wichser nicht mehr ertragen muss, wäre ich auch damit zufrieden, ein Klumpen in einem Mayonnaiseglas zu sein. Oh, ich schätze. Hey, Tennis, könnten wir das für ihn tun? Ich suche fix das gewünschte Mayonnaiseglas. Hey, hörst du das? Du musst unserem Gast nur die Tür nach Kammerhalla öffnen und schon bekommst du, was du schon immer wolltest. Du bist mich los. Lass die Klinge tanzen! Klingt, als wäre er genauso froh, mich loszuwerden wie ich. Also gut, wo sind die Schlüssel? Verlorene Ruinen! Soll das heißen, du hast sie verloren? Natürlich. Warum rede ich überhaupt mit dir? Okay. Oh. Er meint, wir müssen Ja, aber- unser Hirn durchforsten und die Teile seiner Statue finden. Wir brauchen eine Bassaxt, einen Panzerhandschuh und eine Maske. Der kreischende Dosenöffner! Alles klar. Nimm die Kugel. Ein neuer Tag, eine neue Kugel. Nur, was Vom mache ich damit? Psychokrieg. Ja, Alles klar. Gib dem Baby seinen Milchknochen! Ich nehme an, ja, das heißt. Hoffentlich magst du schräges Zeug, Kammerjäger. Absolut, bin ich immer dabei. Bra, pa, pam, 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 pa, pa, pam, pam. Oh Gott, los. Dann. Hey, ich erinnere mich. Lilith schickte uns auf eine Mission, um eine KDK-Festung anzugreifen. Hör zu, das könnte ein ziemlich brutaler Ritt werden. Du solltest dich ausrüsten. Sieh in der Kiste da vorne nach. Okay. Ich sehne mich nach dem Ruf des Schlechters! Ich Er hab mich freut sich auch lieb. darauf, diese Bassaxt zu bekommen. Ach so, okay. Tennis! Huh? Ich frag mich, ob diese Legendär. Beute auch außerhalb des Hirns dieses Bekloppten funktioniert. Oh ja, sie wird einwandfrei funktionieren, solange du dich dauerhaft auf die Verleugnung ihrer nicht unbeständigen Anti-Existenz konzentrieren kannst, natürlich. Nehmen wir mit. Einfluss auf den Krieg in Betracht zieht, müsste Kammerhalle komplett überhäuft mit Waffen aller Art sein. Da kann man sich darauf freuen. Das klingt gut. Also für mich tönt das Ganze schon mal saugeil. Viel Waffen, Kamerhala und zwei Psychopathen, die mich da die ganze Zeit begleiten. Das tönt sehr, sehr angenehm. Doch, ich bin dabei, ich bin hype. So, da vorne geht's los. Dann nehme ich doch da mal meinen kleinen Liebling raus. Oh, sieht nach einem netten Ort aus, um sich die Zeit zu vertreiben. Das soll ich gerade wollen sagen. Dankeschön. Ja, Mann. Ja, dann legen wir los. Das Fleischhorn muss geblasen werden. Du willst mich Fleischhorn blasen? Sicher, sicher, sicher. Das Fleischhorn. Was auch sonst. Echt jetzt? Das Fleischhorn muss geblasen werden? Du weißt schon, wie verkehrt das klingt, oder? Ja, geil. Im Nah auf zum Fleischhorn. So, Eine okay. schöne Arbeit. Ah, voll süß, die haben auch so riesen Köpfe, Mann. Geil. So, okay, also, jetzt räumen wir das Psycholand ein bisschen auf. Schauen wir Würde ich mal, wer der meinen. Bessere ist. Aua. So, so. Schön. Einfach schön. Macht Spaß, ist gemütlich und darum zocke ich das auch die ganze Zeit. I like, I like. Und Leute, es wird, sobald ich mir dann das Spiel mal gekauft habe, auch noch Tiny Tinas rauskommen. Und von dem mache ich dann wieder mal ein richtiges Let's Play. Ja, jedenfalls, was soll ich wollen sagen? Genau, Tiny Tinas. Ja, Mann, da machen wir dann noch ein Let's Play davon. Da ist dann der Tony auch dabei. Und, wow. Okay. Was soll ich noch wollen sagen? Alter, geil, geil, geil. Macht Spaß, die Viecher wegballern, Mann. So, ja, genau. Dort machen wir dann eben mal wieder so ein richtiges Let's Play davon, aber ich werde dort dann wahrscheinlich probieren, wöchentlich 2 Videos aufzuladen, dass ihr nicht nur Tiny Tinas habt, sondern dass auch ein bisschen Abwechslung in das Ganze reinkommt. Und ja, hoffe, das kommt gut, hoffe, euch gefällt das, hoffe, mir gefällt das. So. Gut. Aua, au! Chill einmal. Au! What the fuck, bro? Okay, ja, jedenfalls tot das Viech. Alles klar. Ich bin gerade irritiert gsi von einer Fackel. Oh, schau mal, das auch. Das folgt mir, das auch. Ist das dein Ernst? Verpiss dich, ich bin gerade mit dem Auto beschäftigt. Bro, schau mich nicht an. Okay. Creepy. Oh. So. Nur ich allein. Und ich sterbe jetzt. Somebody once told me the world is gonna roll. Oh, schau, da unten geht's weiter. Ah nein, da gibt's eine neue Mission dazu. Okay. Gut, wir suchen weiter nach dem Pimmel. Fleischhorn. Da ist sie. Das muss das Fleischhorn sein. Soll ich's jetzt blasen? Ich schätze, er lässt dir den Vortritt. Dann blase ich jetzt mal dein Fleischhorn. Das macht mir Freude. Ich blase gern Fleischhörner. Ey, schau, jetzt spritzt es raus. Ich mag diesen durchgeknallten Spinner. Er sagt, was wir alle denken. Da redest du von mir. Ich bring dich um. So. Erst mal ein bisschen Explosionen. Dann der mit Fress. Nein, jetzt hat es ein scheiß Schild draussen. What the fuck, da reitet einer Rakete wegballern. Dann haben wir da noch so einen hässlichen Kaktus. Okay, der kleine Zwerg ist explodiert. Aua, au, au, au. Oh, deine Mutter ist eine schwule Tunte. Nein, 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 mach der weg, mach der weg. Mach der nicht vorne weg. Bruder, mach ihn doch weg. Ja, geht ja. So, danke, schön. Da aufnehmen. Und so, der Wegballer mit dem Schultergeschütz. Und dann, was haben wir da so? Ja, ich erkenne es jetzt nicht wirklich, aber wir ballern einfach rein, oder? Läuft bei mir. Keine Ahnung, was ich kann sagen, aber okay. Fuck, but it just don't matter. I'ma have to roll the next blunt fatter.